Sex ist mies kämpft gegen den Sex. Sex ist mies warnt. Schon manches junge Mädchen ging mit einem jungen Mann ahnungslos in einen Tanzsaal, um gebrochen an Leib und Seele wieder herauszukommen. Deshalb meidet den Beat, bleibt den Beat schuppenfern. Denn Beat ist mies und Sex ist mies. Besonders gefährlich ist der Sex, wenn er in Verbindung mit Beatmusik auftritt.